Trennen wir los, beginnt mit einem schrägen Schritt nach vorne, tipp, vergleiche nach links, tipp und genau so gehen wir wieder zurück, rück, tipp, rück, tipp. Ist ähnlich wie der Face-Tap, hier gehen wir halt nur zweimal nach vorne und dann zweimal zurück, sieben, acht, vor, tipp, vor, tipp, rück, tipp, rück, tipp. Dann machen wir einen Coaster-Step und einen Mambo-Step, sieben, acht, Coaster-Step, hold, Mambo-Step, hold. Die zwei Becken würde ich mal zusammen machen, sieben, acht, vor, tipp, vor, tipp, rück, tipp, rück, tipp, Coaster-Step, hold, Mambo-Step, hold. So, noch mal, sieben, acht, vor, tipp, vor, tipp, rück, tipp, rück, tipp, Coaster-Step, hold, Rock, über, Mambo-Step, hold. Jetzt machen wir viermal Kipp zur Seite, jeweils rechts und links und dann einen Schritt zurück. Das habe ich in den Musikvideos gesehen, die hüpfen das auch so ein bisschen. Das heißt, wir machen eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Wie auch immer ihr da treiben wollt, ob ihr dann wirklich springen wollt oder mehr so in die Hüpfen geht, da bleibt die Hüpfen selber überlassen. Wir haben links, hinten, nach dem Mambo-Step machen jetzt wieder die Picks, sieben, acht. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Okay, damit alle drei Päckchen, sieben, acht, vor, tipp, vor, tipp, rück, tipp, rück, tipp, rück, tipp, Coaster-Step, hold, Mambo-Step, hold, kick, rück, kick, rück, kick, rück, kick, rück. Noch mal lang. Wir machen jetzt einen Mambo-Step. Hört mal einfach zurück, Mambo-Step, halten und zwei Viertel-Pädel-Turn, tipp, tipp. Wir stehen hier links hinten, sieben, acht. Wir machen einen Mambo-Step, halten, Pädel-Turn, Pädel-Turn. Okay, noch mal. Sieben, acht. Mambo-Step, tipp, tipp, tipp. Okay, hängen wir dran. Sieben, acht. Vor, tipp, vor, tipp, rück, tipp, rück, tipp, Coaster-Step, hold, Mambo-Step, hold, kick, rück, kick, rück, kick, rück, kick, rück. Mambo-Step, tipp, tipp. Da hatte ich ein kleines Hängerschen. Noch mal für mich. Sieben, acht. Vor, tipp, vor, tipp, rück, tipp, rück, tipp, Coaster-Step, hold, Mambo-Step, hold, kick, rück, kick, rück, kick, rück, kick, rück, mambo-Step, Pädel-Turn. Okay, jetzt machen wir Rock-Step, halten, Rock-Step, halten, Rock-Step, halbe, halten. Also Rock-Step, halbe, halten, Rock-Step, halbe, halten. Nochmal, ich stehe noch mit dem richtigen Fuß. Sieben, acht. Rock-Step, halbe, halten, Rock-Step, halbe, halten. Ja, können wir dazu mal dranhängen. Haben wir jetzt schon fünf Hexen gemacht? Sieben, acht. Vor, tipp, vor, tipp, rück, tipp, rück, tipp, Coaster-Step, Mambo-Step, Tipp, rück, kick, rück, kick, rück, mambo-Step, Tipp, Tipp, Rock-Step, halbe, Rock-Step, halbe. Okay, jetzt hat der Schritt richtig gesagt, aber falsch gemacht, aber falsch gesagt. Machen wir das mal wieder. Sieben, acht. Vor, tipp, vor, tipp, rück, tipp, rück, tipp, Coaster-Step, hold, Mambo-Step, hold. Kick, rück, kick, rück, kick, rück, kick, rück, Mambo-Step, Paddle-Turn, Rock-Step, halbe, Rock-Step, halbe. Wir machen jetzt Heel-Hook, also Heel-Hook, Heel-Ran, Heel-Hook, Heel-Ran. Also wirklich auf- und absetzen. Ja? Beginnen mit links, sieben, acht, Heel-Haha, mein Gleichgewicht schon wieder. Sieben, acht, Heel-Hook, Heel-Ran, Heel-Hook, Heel-Ran. Großgewicht auf rechts. Nochmal. Sieben, acht, Heel-Hook, Heel-Ran, Heel-Hook, Heel-Ran. Von Anfang. Sieben, acht. Vor, tipp, vor, tipp, rück, tipp, rück, tipp, Coaster-Step, hold, Mambo-Step, hold. Kick, rück, kick, rück, kick, rück, kick, rück, kick, rück, Mambo-Step. Tipp, tipp, rock, step, halbe, rock, step, halbe, Heel-Hook, Heel-Ran, Heel-Hook, Heel-Ran. Da dürft ihr nicht nach mir gucken, weil es echt Probleme mit dem Gleichgewicht haben. Okay, nochmal anfangen. Sieben, acht. Vor, tipp, vor, tipp, rück, tipp, rück, tipp, Coaster-Step, Mambo-Step. Kick, rück, kick, rück, kick, rück, kick, rück, Mambo-Step. Paddle-Turn, rock, step, halbe, rock, step, halbe, Heel-Hook, Heel-Ran, Heel-Hook, Heel-Ran. Wir machen jetzt einen Grape-Wein nach links mit einem Skaff und einen Grape-Wein nach rechts mit einem Skaff. Grape-Wein links Skaff, Grape-Wein rechts Skaff. Ich denke, das können wir schon ganz gut so angehen. Sieben, acht. Vor, tipp, vor, tipp, rück, tipp, rück, tipp, Coaster-Step, Mambo-Step. Kick, rück, kick, rück, kick, rück, kick, rück, Mambo-Step. Paddle-Turn, rock, step, halbe, rock, step, halbe, Heel-Hook, Heel-Ran, Heel-Hook, Heel-Ran. Heel-Ran, Grape-Wein links Skaff, Grape-Wein rechts Skaff. Okay, wir machen nochmal. Sieben, acht. Vor, tipp, vor, tipp, rück, tipp, rück, tipp, Coaster-Step, Mambo-Step. Kick, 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 Mambo-Step. Rock-Step, Paddle-Turn, rock, step, halbe, rock, step, halbe. Heel-Hook, Heel-Ran, Heel-Hook, Heel-Ran. Grape-Wein links Skaff, Bein rechts Skaff. So. Wir machen jetzt einen Schritt mit Skaff nach vorne und dann dreimal, dreimal Step-Halbe. Da kommt nachher Restarts und wird dann zum Two-Wall, aber im Moment, in der ersten Band, ist es erstmal ein Two-Wall. Wir machen also Schritt Skaff, Step, halbe, Step, halbe, Step, halbe, tipp, herrück. Wer sich denn jetzt nicht so viel drehen möchte, aber wir machen erst nochmal die richtige Version. Wir haben links geskafft. Sie macht Schritt Skaff, Step, halbe, Step, halbe, Step, halbe. So, jetzt. Wer sich nicht so viel drehen möchte, steht als Option auf Tau. Wir stehen auf 6 Uhr. Dann machen wir mit links einen Schritt mit Skaff. Und dann einen Rock, Step, Back, Rock, Step, halbe. Ich weiß noch nicht genau, für welche Version ich mich entscheide. Mal gucken, also drei mal eine halbe, da blieb das auch nicht ganz so langsam. Könnte ein bisschen picky sein für mich. Okay, wir machen Anfang und machen erst mal, zumindest wenn wir einen Rocken machen, mache ich jetzt einmal die richtige Version bis zum Schluss und einmal die Option. Dann haben wir das schon mal gemacht. 7, 8, 4, Tipp, 4, Tipp, Rück, Tipp, Rück, Tipp, Coaster, Step, Mambo, Step, Kick, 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 Mambo, Step, Head, Turn, Rock, Step, halbe, Rock, Step, halbe, Heel, Hook, Heel, Run, Heel, Hook, Heel, Run, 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 He Kick, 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 Mambo Step, Hälber Turn, Rock Step, Halbe, Rock Step, Halbe, Hiel, Huck, Hiel, Rand, Hiel, Huck, Hiel, Rand, Freil, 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 Rechtskaf, Schwitzkaf, Rock Step, Back, Rock Step, Halbe. Ich denke, ich werde mich für die Version entscheiden. Wir haben in den Wänden 2, 5 und 7 nach dem Grapevine links ein Rissert. Das heißt, wir machen jetzt, Entschuldigung, die erste, die zweite und hauen dann in die zweite nach dem Grapevine links den Rissert mal rein. 7, 8, Vor, Tipp, Vor, Tipp, Rück, Tipp, Rück, Tipp, Coaster, Step, Mambo Step, Kick, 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 Mambo Step, Hälber Turn, Rock Step, Halbe, Rock Step, Halbe, Heel, Huck, Heel, Rand, Heel, Huck, Heel, Rand. Grapevine, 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 Rechts, Schwitzkaf, Rock Step, Back, Rock Step, Back, Rock Step, Halbe, Anfangen. Jetzt habe ich bei mir gemerkt, dass ich echt ein bisschen Probleme habe mit dem Übergang von dem Schluss wieder in den Anfang. Deshalb würde ich gerne mit euch den Grapevine links, den Grapevine rechts und dann den Schritzkaf, Schritzkaf, Rocking, Chair, Step, Halbe und dann das erste Päckchen vielleicht noch dazu machen. Einfach damit wir den Übergang mal haben. 7, 8, Grapevine links, Schrapevine rechts, Schritzkaf, Rock, Step, Back, Rock, Step, Halbe, Vor, Tipp, Vor, Tipp, Rück, Tipp, Rück, Tipp. 7, 8, Grapevine links, Schrapevine rechts, Schritzkaf, Step, Halbe, Step, Halbe, Step, Halbe, Vor, Tipp, Vor, Tipp, Rück, Tipp, Rück, Tipp. Ist schon? Okay. Jetzt machen wir trotzdem noch mal beide Wände. Also wir machen Band 1, Band 2 mit Re-Stuff und die machen wir dann auch fertig. Quasi damit wird. 7, 8, Vor, Tipp, Vor, Tipp, Rück, Tipp, Rück, Tipp, Rück, Tipp, Coaster, Step, Mambo, Step, Kick, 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 Mambo, Step, Petteturn, Rock, Step, Halbe, Höchstkaf, halbe, rock, step, halbe, Hil-Hook, Hil-H WiFi-Ran, Hil-Hook, Hil-Hook, Hil-Ran, Grapevine rechts, Schritzkaf, Hoch, Step, Back, Rock, Step, Halbe, Vor, Tipp, Vor, Tipp, Rück, Tipp, Tipp, Poster, Step, Mambo, Step, Kick, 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 Mambo, Step, Hell, Turn, Rock, Step, Halbe, Hoch, Rock Step, halbe, Heel, Huck, Heel, Run, Heel, Huck, Heel, Run, Trade, Ride, Wee, Start, Vor-Tipp, Vor-Tipp, Rück-Tipp, Rück-Tipp, Coaster, Step, Mambo-Step, Kick, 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 Mambo-Step, Paddle-Turn, Rock-Step, Halbe, Rock-Step, Halbe, Heel, Huck, Heel, Run, Heel, Huck, Heel, Run, Trade, Ride, Link, Start, Bein, rechts, Staff, Fett, Staff, Rock-Step, Back, Rock-Step, Halbe. Jetzt ballert hier quasi die dritte Wand und dann haben wir hier eine Brücke und zwar Stamm, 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 Stamm. Ende der dritten, das heißt, die erste nochmal, die zweite mit Restart, dann beginnen wir die dritte. Wenn die zu Ende ist, dann sind wir auch wieder auf 6 Uhr, dann machen wir Stamm, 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 Stamm. Beginnen die vierte, ganz normal, dann haben wir in der fünften wieder den Restart nach dem Grab-Wine links, fünfte. Dann passiert in der sechsten wieder nichts, dann haben wir in der siebten wieder den Restart nach dem Grab-Wine. Und wenn diese siebte Wand zu Ende ist, dann machen wir Kick-Ball-Change-Hold. Das heißt, wir machen die fertig. Ich weiß gerade, wo sie aufhört. Wir machen also Kick-Ball-Change-Hold. Könnte sogar fast sein, dass das ein Ending ist. Achte Wand, 64er Tanz, könnte sein. Ich habe noch nicht auf Musik getanzt, da probiere ich jetzt gleich mit euch das erste Mal. Bin mal gespannt, wie viel Versuche ich brauche.